Es freut mich, dass du doch noch gekommen bist, Bunny. Ich warte auf dich. Und? Nachdem du dich geduscht hast und eingeölt und deine Banane vor mir gegessen... Verzeih mir. Verzeih mir? Ich hab nie behauptet, ich hätte mir Sorgen gemacht. Das Einzige, worüber ich mir Sorgen mache, sind die Juwelensplitter.